Oh, cool. Es blitzt, donnert und regnet und Mimi ist ziemlich weit weg, laut Strecktiv von uns. Ich soll jetzt endlich heimkommen, Mensch. Jetzt mache ich mir Sorgen um sie. Eieiei. Hört ihr das? Ja, den Blitz habt ihr ja gerade gesehen. Eieiei. Mensch, kriege ich jetzt die Mimi dazu, dass sie kommt? Rufen nützt ja nix. Toll. Oh weia la. Und die ist immer noch ganz dahinten. Und es regnet total und blitzt und donnert. Mensch, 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 Mensch. Hoffentlich kommen die jetzt bald. Hm. Ja. Wow. Jetzt aber. Wow. Krass. Mimi, bitte, bitte, komm heim. Ja. Also wenn es jetzt nicht bald kommt, dann muss man es doch mal holen. Von da drüben. Es ist nicht gut. Dieses Weib. Oh. So. Wir sind jetzt unterwegs und holen sie jetzt an. So, jetzt rechts. Ach nee. Ja. Haben wir von ihm weiß. Selber auf nix. Ja, ich weiß. Ja. Und da irgendwo muss sie da, da muss sie drinnen sein. Nee, das ist keine Straße. Irgendwo da muss sie aber da drinnen sein dann. Da, ja. Irgendwo da. Ich rufe sie gleich. Warte mal. Ja. Das ist die Dixi-Klo. Das ist noch gar keine Straße. Das ist noch ein Bauch. Ja. Mimi. Mach langsam. Das ist so nett. Mimi. Ja. Mimi. Ah. Es geht. Es ist nass. So. Wir haben jetzt nach ihr gerufen. Eine gefühlte Viertelstunde, halbe Stunde. So. Und sie kommt einfach nicht. Hat wahrscheinlich Angst vor dem Gewitter und so. Hm. Angeblich sind wir jetzt genau gegenüber. Also, sie muss in diesem Haus da drinnen sein. Das ist ein Neubau. Geht jetzt auch schneller, weil hier wird alles nass. Ja. Ja. Wie gesagt. Sie kommt nicht. Ja. Da müssen wir halt jetzt wieder heimfahren. Hm. Hier wird dann schon irgendwann kommen. Ja. Aha. Gerade heimgekommen. Äh. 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 Oje, jetzt putzt dich erstmal, ne? Schatzi. Ja? Ich bin im Bausi, hm? Oh. Handtuch trocknen wolltest du nicht? Die kleine, ne? Du, ey. Ai, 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 ai. Du bist meine. Naja, dann wünschen wir jetzt eine gute Nacht. Allen. Und kommt durch das Wetter durch. Gut. Wie süß. Die, ey. Die, ey. Die, ey.